Body for cars, not people or animals Die Karosserie, N The Electrical System Die Elektronik Brake Die Bremse, N Die Scheibenbremse, N Die Radaufhängung Der Stoßdämpfer Der Motor, N Transmission Gearbox Das Getriebe Power Transmission, that is the transmission of power Die Kraftübertragung Vehicle Das Fahrzeug, E Motor Vehicle Das Kraftfahrzeug, E Passenger Car Der Personenkraftwagen Truck Der Lastkraftwagen Chassis Das Fahrwerk, E Gasoline Engine, Spark Ignition Engine Der Automotor, E Internal Combustion Engine Der Verbrennungsmotor, E To Burn Verbrennen, Verbrannte, hat verbrannt Diesel Engine Der Dieselmotor, E Der Dieselmotor, E Rotary Engine Der Wankelmotor, E Der Wankelmotor, E Drive Der Hinterradantrieb Supercharging Die Aufladung To Charge Aufladen, Blut auf, hat aufgeladen Compression Die Verdichtung To compress Verdichten Dense Dicht Fuel Cell Die Brennstoffzelle, N Torque Das Drehmoment, E Clutch Die Kupplung, E Power Performance Achievement Die Leistung, E To Perform or Achieve Something Leisten Velocity, Speed Die Geschwindigkeit, E RpM Die Drehzahl, E Front Rear Axel Die Vorder-, Hinterachse To steer Lenken ABS Das Anti-Blockier-System, E Traction Control Pedal Die Antriebsschlupf-Regelung, E Gas Pedal Gas Pedal Das Gas Pedal Lights Die Scheinwerfer informell, das Licht Bright Das Fernlicht, E Alternator Der Generator, gehen informell, die Lichtmaschine, N Catalytic Converter Der Katalysator, E Development Development Die Entwicklung To develop Entwickeln Necessary Notwendig Deployment Use Der Einsatz, E Gasoline Das Benzin Oil Das Öl Valve Das Ventil, E Bearing Note Lager also means for example warehouse or encampment of Lager equals in stock Das Lager Ball Bearing Das Kugellager Schaft Note Well also means wave Die Welle, N Drive Shaft Die Antriebswelle, N Switch Der Schalter To switch on, to switch off Einschalten, einschalten, ausschalten, abschalten Pressure Der Druck Seal Gasket Die Dichtung, in To check Kontrollieren, überprüfen To remove Entfernen To replace Ersetzen To install these overlap but generally use einbauen when put in would make sense Generally use installieren for software and systems for example an alarm system or info in vocabalist Einbauen Installieren Untertitelung des ZDF, 2020